Der Herr sei mit euch. Und mit dem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Nicht jeder, der zu mir sagt, Herr, Herr, wird in das Himmelreich kommen, sondern nur, wer den Willen meines Vaters im Himmel erfüllt. Viele werden an jenem Tag zu mir sagen: Herr, Herr, sind wir nicht in deinem Namen als Propheten aufgetreten und haben wir nicht in deinem Namen Dämonen ausgetrieben und mit deinem Namen viele Wunder vollbracht? Dann werde ich ihnen antworten: Ich kenne euch nicht. Weg von mir, ihr Übertreter des Gesetzes. Wer diese meine Worte hört und danach handelt, ist wie ein kluger Mann, der sein Haus auf Fels baute. Als nun ein Wolkenbruch kam und die Wassermassen heranfluteten, als die Stürme tobten und an dem Haus rüttelten, da stürzte es nicht ein, denn es war auf Fels gebaut. Wer aber meine Worte hört und nicht danach handelt, ist wie ein unvernünftiger Mann, der sein Haus auf Sand baute. Als nun ein Wolkenbruch kam und die Wassermassen heranfluteten, als die Stürme tobten und an dem Haus rüttelten, da stürzte es ein und wurde völlig zerstört. Als Jesus diese Rede beendet hatte, war die Menge sehr betroffen von seiner Lehre, denn er lehrte sie wie einer, der göttliche Vollmacht hat und nicht wie ihre Schriftgelehrten. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, wir sollen wie Leute sein, die ihr Haus auf den Felsen bauen. Christus ist der Fels, auf dem wir unsere Existenz gründen. Und in der Treue zu ihm sollen wir uns bewähren. In der Demut, in der Einheit des Herzens, in der Einheit der Absichten, in der Treue und Befolgung, wo wir auch das Kleingedruckte sozusagen beachten. Jesus spricht von den Leuten, die sagen, naja, wir haben ja in deinem Namen als Propheten aufgetreten oder Dämonen ausgetrieben und Wunder vollbracht. Welch gewaltiger Dienst! Und das ist auch wichtig, dass wir uns in der Kraft des Heiligen Geistes, in den Charismen auch von Gott verwenden lassen. Das ist so wichtig, gerade in Zeiten wie diesen. Und doch ist die Gefahr, dass sich etwas einschleicht. Wenn wir einen wichtigen Dienst haben, dass wir dann aufgrund dieser Wichtigkeit und auch vielleicht, weil wir viel tun, weil es auch eine arbeitsreiche Aufgabe ist, dass wir dann meinen, das Kleingedruckte, das zählt für uns nicht. Aber dort oder dort, deshalb kann ich mir gewisse Rechte herausnehmen, vielleicht auch im Umgang mit den anderen und so weiter und so fort. Man ist ein bisschen großzügiger sich selbst gegenüber. So ähnlich wie ein Politiker, der meint, jetzt bin ich in der Position und da gelten für mich die Gesetze nicht in derselben Weise wie für die mir Untergebenen. Und hier sagt Jesus, sei wachsam.
Gerade hier geht sozusagen die Trennungslinie zwischen dir und Christus. Denn im Grunde genommen, welchen Dienst man auch versieht, es ist alles in derselben Weise eine Hingabe, eine demütige Hingabe an den Herrn selbst. Ob man mitten in der Wahrnehmung der Gesamtheit, der Allgemeinheit steht oder irgendwo einen Dienst ganz am Rande, den kaum wer sieht. Überall kann sich ein gewisser Stolz einnisten und dass wir dann ein bisschen mehr auf die Anerkennung der Menschen schauen, als auf unser ganz inniges Verhältnis zum Herrn, sodass er nicht mehr der Einzige ist, für den wir etwas tun. Und sobald unser Herz sich da vom Herrn abwendet, ist die Trennung bereits vollzogen. Dann ist das Haus unseres Lebens nicht mehr auf den Herrn gegründet. Es steht halt noch da, weil noch kein Sturm gekommen ist, der es hinwegfegt oder zum Stürzen bringt. Aber im Grunde genommen ist die Trennung vollzogen. Und letztlich wird es auch dann im Himmelreich sein. Wenn wir sagen, ja Herr, dieses und jenes habe ich für dich getan, das und das und das. Und der Herr wird fragen, ja, aber für wen hast du es wirklich gemacht? Im Grunde deines Herzens. Deshalb sagt Jesus, ich kenne euch nicht, diese Entfremdung. Weg von mir, ihr Übertreter des Gesetzes. Das Gesetz ist der Ausdruck des Bundes mit Gott. Deshalb ist es wichtig, dass wir bei allem, was wir tun, immer vertiefen, für wen und wozu wir es tun. Und dass wir nur auf die Ehre des Herrn schauen. Oder besser gesagt, dass wir immer wieder zu dem zurückkehren. Ich beobachte bei mir selbst, wie ich immer wieder dieses Fundament verlasse und woanders hinschiele. Es geht oft schneller, als man glaubt. Aber diese heilige Messe soll dazu dienen, dass wir wieder fester auf unser Fundament begründet sind. Amen. Vergelt's Gott.